Ja, ich probier grad einiges aus, ne? Is ja klar. Probieren wir das nochmal. Also. Servus, grüß euch. Oh, der muss grad einiges ausprobieren. Einiges. Gott, jetzt schaut sich der Fernseher aus. Jetzt los. Ruhig bleiben. Ganz ruhig bleiben. Ja, das is halt schon a Witz. So. Ah, lächerlich. Lächerlich is das. So. Jetzt geht's los. So, wer is am Start? Gebt's es zu. Ah, Barbuse. Wer is am Start? Bin jetzt schon drin? Schon drin? Der General God, ja, freilich geht eins. Was is denn jetzt los? Is ausgestiegen oder was? Checksnar. Ring. Warte mal. Ah, bist du jetzt in der Party? Jetzt. Rim. Rim. Busi hab ich aa eingeladen, aber du hast ja Urlaub, oder? Ich hab Urlaub. Verdammt. Verdammt. Nur du, oder was? Nee. Busi spielt noch Solo. Werden einen epischen holen. Ah. Ich hab jetzt grad auf Twitch und auf YouTube gestreamt, aber wenn ich auf beiden stream, dann haut's irgendwie net hin. Du hast bei einer überhaupt keine Qualität irgendwie, nur 480p oder so. Ja, wird zu viel sein dann. Wird zu viel, ja. So. Ja, geiler Wimmel mit dem Kali, hab ich grad vorher gesehen. Ja. Respekt. Ja, haben's mir anders die Kills geklaut, ne? Die haben downgeschossen und die anderen haben's zusammengeschossen, die Pisser, ey. So, where are we going? Ich schwitz schon wieder wie eine Sau, ey. Ja, wähl mal aus. Gehen wir Retail. Retail. Okay. Hinten zu den Shops. Weil ja, zu den Häusern. Da zu den Shops gehen. Oh, einige fliegen da hin. Ja, einige hier, einige ganz schön nieder hier. Also da Shop, Shop. Du bist unter mir. Die Häuser fast. Was? Ich glaube, es sind so die Häuser, die. Ja, einer ist im gleichen Parkhaus. Ja, ganz kurz. Mir ist einer, so ein Wichskrüppel, aber ich glaub, der hat nix. Aber ich hab auch nix. Doch, der hat was. Nee, trifft nicht. Also Kisten. Ah, jetzt hat er mich. Okay, gut, Kruzifix. Was? Nicht bei dir? Ja, der ist noch herum, also schießt er mich zusammen. Ach, du bist in die Ersten, ja, sorry. Kann nicht mehr helfen können. Na, was? Ich würd grad noch Kisten aufmachen. Oh, Pampe. Come on. Nicht normal. Ja, passt. Ah, warte mal. Ah, jetzt glaube ich. Ah, da passt's nicht auf. Ja, es laggt schon ein wenig bei mir. Auf den Golfball. Yes, Golfball erwischt. So. Das ist blöd. Muss einer irgendwo hin? Ich brauch nichts mehr. Aufgabenmäßig. Ich brauch noch alles. Brauchst du alles? Aber wir brauchen, glaub ich, nichts. Muss auch nicht irgendwo hin, aber Zeit. Gehen wir easy. Da net irgendwo ein Tonbaum schießen? Da hab ich noch net geschossen. Ja, Torten is da, glaub ich. Ah, die. Tonbaum is auch hinterm Stuhl, da weiter links kann man Tonbaum schießen. Ah ja, genau. Und dann später hingehen, wenn wir überlebt haben. Wieder easy, Mann. Hinkomme, verdammt. Ja. Mein Gott, flieg ich schlecht. Leck mich am Arsch. Muss gleich ins Splash-Packhaus rein. Ja, dann nemm ich das. Dann glaub ich, kommt eh keiner, oder? Einkaufszentrum, weil ich hab keine Zeit zum Schauen. Muno hab ich schon ohne Ende. Ja. Da is ein Jäger. Ah, Sniper. Also nicht optimal am Anfang. Scheiße, ne? Das is doch voll Harz, das Haus da. Oder was? Ja, Lagerfeuer. Das war. Haben wir nicht geholt, nein. Zone is hinter Tilted. Burgerladen war noch keiner, oder? Nein, nein, ich bin im Haus drin. Das gibt's ja hier, her da gar nichts. Ja, jetzt find ich Minis super. Ah, ich hab noch einen großen aufgespart. Ja, hast, wart noch, ich hab drei Minis. Wie zu dir? Wart, einen kann ich mir selber noch haben. Kannst aber die anderen haben. Ja. Fix. Na. Ja. So, na. Granaten liegen auch noch rein herin, aber ich hab jetzt 8 C4. Ja, kann ich leider nicht aufnehmen, sorry. Ich hab vielleicht nachher noch was. Die Minis liegen oben jetzt. Hast du oben die Minis? Ja. Jetzt hab ich noch einen großen gefunden. Liegt da noch? Ach so, stimmt. Langsam müssen wir schon an Zone-Dinger. Ja, komm, ein Sprungstein beim Gesicht um. Ja, das ist ja nicht bad. Was ist eigentlich mit dem, ja? Oh, Scully. Ah, geht nicht. Minis, kann ich noch etwas stacken. Ja. Leute, könnt halt Medipacks decken, wenn's is. Da is erscht da. Ja, fliegen mer da am Berg oder was, wenn mer da hinkommen? Ah, locker. Ja, wird. Ah, 57. Da müssen mer e bissel gehen. Oh. Ah, da schießt einer. Der Wichskrüppel. Ja, ja. Ja, sieht gut aus. Tilted. Ja. Hey. Ja, mein Neffe hat einen im Fliegen mit der Sniper geschossen, ey. Was is krass. Ja, schon mal. Einmal. Waffe oder was? Sind am Weitergehen. Ja, wurscht. Sollen mer uff oder sollen mer zum Dusty? Okay. Ja. Wir sind bald schon. Easy. Dann wär die andere Seite nochmal. Da noch C4. Ja, zwei kann ich noch nehmen. Also, das ist So, ja, jetzt ist Also ich hab schon acht. Nein, passt schon. Schaut eh nicht mehr lang. Beim Gesicht war noch e Kiste, wo ich so sehe grad. Da is auch noch e Kiste unten. Ja. Oder gleich hier, oder was? Weiß schon nicht, hier. Einmal von Tilted aus, aber Tilted is noch ein Teil drin, die werden. Ja, ich sieh sogar welche Tilted hupfen. Ja, da können wir umsnipen, meinst du? Ja, ich hab nur Scope da, ja, ich hab kein Sniper. Jetzt kommt eh schon Zone. Am Doppel-Hellhaus war einer, ja. Ja, schauen wir da oben, oder? Da herum. Und zu den Kisten. Jetzt einmal da zu der Kiste und dann. Immer noch in der Zone landen dann, gell? Fahr ich runter. Nein, jetzt bin ich auch runtergesprungen. Ich hab mir gedacht, die Kiste gehört dir. Ja, ich wirf's euch runter. Ah, will ich brauchen. Kannst du nicht mehr. Oh, das gibt's auch voll ganz. Pampe. Ah, hab ich schon geschaut, ja, ist gescheit. Gehen wir noch zum Gesicht, oder was? Ja, warte. Ja, müssen wir weg zerstören. Oh, da sind gerade welche. Ja, ja, die haben gerade da. Die haben gerade da. Ja, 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 dann Chugger. Fette Hits, der hat weiß. Hab ma schon, ja. Wieder fette Hits. Den hab ich niedergesteckt. Ist der down, oder was? Das meine ich, war bloß der, der andere ist abgehauen. Ja. Ja, der kommt her, der kommt wieder her. Wo ist er? Da. Westen. Ja, ja. Jetzt fliegt er ganz weg. Bei mir ist auch noch einer, glaub ich. Ja. Auf Dusty oben ist noch einer. Ah, mehrere wahrscheinlich. Oh, da gibt's Granaten wieder. Jungs, ich schau noch auf den anderen, der um. Ja, da liegt der. Da ist noch ein fetter. Wer schießt denn da? Wo ist denn der? Wo er hergeflogen ist? Nur der Typ. Ja, der ist im Westen, da schau ich grad. Alter, der baut anders. Der ist grad gesnipert worden. Baut anders, der Typ. Wir müssen nach unten aufpassen, da ist ein Mace oder so. Ja, ich. Ja, ich bau grad. Kommt der her, oder wie? Ah, der snipert zumindest nicht schlecht. Die anderen sitzen oben drin. Und der Sniper da. Sniper da, okay. Ich hab kein Sniper. Da schießt en annere noch hie. Ich hau mer schnell en Chugger eini, Mann. Ah, hau en Chugger eini. Da. Ja, die werden angegangen. Da unten, da. Ja. Ich hab mir die goldene SK geholt, gell. Also. Die werden jetzt bald hinter uns nochmal rechts sein. Ja, genau, Mace, mach du mal. Der hinter uns kommt. Warte mal. Ja, ist eng. Der ist schon nah da, einigermaßen. Einer hab ich down, oben in der Base. 120. Wir schießen jetzt im Westen grad. Ja, der hat einen Hit, der zweite Hit. Ah, einen zweiten Hit. Jetzt spring mal mit Jump Pad, Mace. Ja, ich seh ihn, ich seh ihn schon. Da, auch noch einer. Der holt seinen Kragen so schön her. Ich weiß, der, wo auf der Treppe gestanden ist. Wir werden noch von weiter hinten beschossen. Sind noch welche. Ja, die stehen dann doch. Zweiten down. Ah, leck jetzt dazu, hey. Das ist ja irre, oder? Nicht gerade ein Sniper hin oder irgendwas. Schau, da laufen noch jemand an. Ah, mir von rechts wieder einer. Sauber. Fuck. Ah, da steht auch einer. Da stehen noch alle, oder? Der ist weiß ohne Ende. Der wollt jetzt halt. Ja. Lass mal noch die kämpfen. Babusi, was geht bei dir? Ich hab zwar down geschossen auf der Base, aber den. Oh, jetzt hat er mich. Fuck! Mein Gott, ne. Warte, bleib drin. Warte, komm runter. Ja, genau. Chugger wieder umsonst gehabt. Du brauchst ein Medipack. Da hinten lootet ohne Ende. Pass auf. Ja. Nice. Ja, ich tu ein Ding wiederbeleben. Brauchst du ein Medipack? Ach so. Ja, klar, so. Ja, sicher. Ah, gut, fix. Mann, ja. Ah, niedergesteckt, der hat sich selber umgebracht, geil. Fort, fort, hätte ich zwei niedergehauen. Der Sniper, so schön. Jetzt hab ich keinen Mun mehr, habt ihr Mun? 52 hab ich. Wo sind die, HP? Sind die noch da um den Weg? Oh, einer ist beim Runterfallen gestorben. Kann man fast hin, was? Aber wir müssen die andere Richtung. Die waren alle im Westen. Da laufen jetzt schon wieder welche. Andere, Süden, Südwesten. Ah, und da in der oberen Base snipert einer auf mich. Also Südosten und Südwesten, ziemlich Westen von euch vielleicht. Aha. Da müssen wir in die ganz andere Richtung. Ist noch einer down? Wo, oben? Ja, oben in der Base, 120. Ja, wer baut mich da ein? Also. Ja. Ja, was? Wir haben da noch, ich bin noch down, wir haben da noch Duelle. Müssen wir wohl raus, gell? Wer braucht einen Schuss hier? 220. Ja, ich da so. Hey, da war ein Ding. Warten, so wichtig. Da. Wo bist du? Warten noch, Sprungsteiner, gell, wenn es in die Zone kommt. Ich hab nichts mehr zum Bauen, fast nichts mehr. Aber wir müssen eigentlich. Ja, der schießt jetzt von der fetten Base auf uns. Ich schau die immer Südwesten, die sind da immer noch am Bauen und alles. Ja. Die müssen bald aber raus. Jetzt ist nicht mehr der Sprungstein, oder? Jetzt. Es sind eh bloß noch 11. Es sind eh alle, wo da sind wahrscheinlich. Andere ist jetzt, die looten, jetzt kommen die mit Jump-Teile. Die kommen. Also von Südwesten, ja, genau. Ja, ich seh schon, ich seh schon. Der eine ist weiß. Oh, ich hör welche herfliegen. Hinter uns. Ja, gehen wir in den Sprungstein rein, neben uns. Auf geht's. Fliegen wir weiter, müssen wir. Ich hab einen niedergestreckt, hey. Hinter uns sind welche gekommen, Jungs. Gehen wir rein, hinter uns ist der Sprungstein. Fliegen wir in die Zone. Da ist noch einer gekommen, Alter. Ich hab, ja. Ich hab grad ein Bauduell, Alter. Also. Ja, wir haben leider weg. Ihr seid weg! Nein! Ja, jetzt. Ja, ich wollte grad nach euch schauen. Bring mich um. In der Loot Drop gehen wir da hin. Ja, ich glaube, ja. Ja, ist echt zum Loot Drop. Ja, aber ich hab kein Holz, gar nichts mehr. 20 Eisen hab ich noch. Das war halt auch ein Problem. Du, die anderen müssen jetzt durch die Zone, die waren alle weiß, die wo ich da einmal angeschossen hab. Jetzt der, mei, ist der weit unten. Hast du noch Schuss? Ja, 108. 31. Ja, okay. Scheiße, HP. Ja. Reicht net. Oh, jetzt hab ich aa nix mehr zum Bauen. Und jetzt Ich muss mer aa was holen, hey. Oh, goldener Sniper, magst du den? Du kannst schon nehmen. Hast du noch en Sniper? Ah, dann nemm ich die. Ja. Ey, wir brauchen unbedingt was zum Bauen, Alter. Sonst haben wir verschissen. Ja, ich hab, da kommen se runner übern Berg. 150 is einer runnergelaufen grad. Müssen bei der Hütte sein. Oben am Dach is er. Siehst du? Na. Ja, Hütten, 150. Jetzt baut er. Ah, ich seh ihn, ja. Weiß ich nicht, haben das zwei oder ist das ein? Wir müssen halt mal in die Zone, gell? Mhm. Die haben jetzt, die verschanzen sich in dem Haus oder was? Oder haben die da gebaut? Ja, gehen wir, oder? Hilft ja nicht. Gehen wir. Alles steht. Na. Ja, auf alle Fälle noch Holz. Wart noch schnell. Los, oh, da oben an der Base sind sie auch. Bei O105. Er ist schon da. Wo ist er? Unter dir, oder was? Ich schätze mal, ja. Ganz unten im Keller ist er, hat er sich eingebaut. Pass auf. Da ist eine Falle drin. Pass auf, da hinten snipen sie von 120 rum. Kann noch mehr raus. BAM! 196. Ah. Da ist er drin mit der Falle. Also einer ist down, hinten in der fetten Base. Ich sich um den kümmern. Dann holen wir uns den schnell da, der wo da im Keller unten hockt, oder? Hat sich anders eingebaut, der Depp. Was, da? Warte, ich hau da um, ja. Da ist ein großer Slurp übrigens. Was denn? Ah, warte, ich hab C4. Oben schon. Ja. C4 regelt. Da ist noch einer. Ah, da ist noch einer. Da ist noch einer. Da oben. Da ist ein großer Slurp. Alter. Ja, looten, Alter, looten. Schön, und dann wieder einer, nimm dir den Slurpee, Alter, nimm den Slurpee. Nimm dir den Scar, Alter. Ich hab schon Scar. Hast du Schuss? Ja, 700 noch was. Jetzt gibt's auch nicht. Junge. Ich hab wieder nichts zum Bauen. Haben die Holz gehabt? Ja, ich hab 100 Holz. Einer ist da oben noch. Warte mal, muss mich um die Falle schnell kümmern. Der wird auch angeschossen. Da ist fast keiner mehr. Wo haben die? Ah, da läuft. Hast du Holz, oder? Ja, warte, ich muss da runter nochmal her. Gehen wir in die Zone, Alter. Die müssen dann auch kommen. Die sind eh gleich da herum. Haben wir anders High Ground. Da hinten eins, hab schon gesehen. Ah, ich hab's auch gesehen. Okay. Alter, oder sie die Sniper geholt, der Buse. Oh. Das ist schon. Ja, da war doch drin. Ah, ich brauch nicht. Der, ja, I like it, hab ich der. Gibt's ja nicht, hey. Oh, Dropper. Ja, war ein Dropper, 69. Da oben auch noch einer. Nein. Zonenstress. Irgendwas anderes. Ganz nett. Oben ist noch einer. Links! Oh! 23, wo ist links? Rechts läuft auch noch einer. Da einer, 30, 30, ja. Ein Busi, von dir aus rechts kommt auch noch einer. Auch noch, der kann dir gefährlich werden noch. Rechts? Ganz am Zonenrand. Ah, da, ja, ich seh ihn schon. Die anderen haben auf jeden Fall hübsch weiß da. Der kennt die Oberbusi. Ja, ja, ich seh schon, ich muss mich healen. Ah? Ah, da ist noch einer. Na, warte, der kriegt C4. Ja, tu mal. Ist einer da. Boah, Alter, hast du den gesehen? Boah, Alter, den anderen hab ich One-Shot gegeben, Alter. Leck mich am Arsch, Alter. Hast du den Shot gesehen, der wo mich angegriffen hat, HP? Mit einem Schuss hab ich den ausgeschaltet. Das war ein Einzelner. Musst den Stream anschauen, jetzt kommt's grad. Ah, shit, zu spät. Ja. Oh. Aber den zweiten hab ich nimmer gepackt, aber war der Babuse auch noch da. Vorher, wo ich noch kein Kill gehabt hab, da hab ich einen Kill gehabt und vier Assists. Wie konnte ich vier, ja, wenn die anderen. Aber Jungs. Sauber, Leute. Gut gemacht. Die anderen haben sich zu zweit da unten den Keller eingebaut, ne? Das Sieben Assists hab ich. Wie geht denn das? Ja, eben, ich hab vorher auch, ich hab auch vier Assists gehabt. Was? Ja, wenn nicht die anderen nimmer. Die anderen Kills holen, oder? Und du machst das fertig. Ja, wo's da so abgegangen ist, ja, aber da haben wir in alle Richtungen ballert. I like it. Ist wieder am Starten. Ja, das war geil irgendwie, was. Ja, das war auch cool. Das war schon irgendwie cool. Ja, ich bin draufgegangen dabei. Ja. Verdammt. Wir haben nicht, jetzt wird's krass, jetzt müssen wir abhauen. Ja. Habt schon recht gehabt. Ja, wir haben ihn eigentlich ein wenig im Stich lassen, ja. Ja, ich hab mir gedacht, dass er mitgeht eigentlich. Ja, aber wenn du gerade in einem Fight warst, fürs größere Wohl hat man ja gesehen, es war schon richtig. Ich hab auf jeden Fall da hinten auch noch ein, zwei aufgehalten. Minimum. Ja, haben wir aber jetzt auch ein wenig Zonneglück gehabt, muss ich sagen, gell? Die anderen haben alle laufen müssen und wir haben schön stehen bleiben können. Ja, wie viele Sniper-Shots hab ich gemacht? So ein Wahnsinn, hey. Also jetzt, ich hab keinen einzigen getroffen. Wenn du auf die Base nicht rumkommst. Also geil, der andere greift mich an, dann geb ich mit der Heavy Shotgun einen Schuss und der war gleich down. Das war einer, ah, die Heavy. Mit der Heavy warst voll drauf, aber ich glaub, dass der schon weiß war. Weil ich mit Dynamit schon. Ich hab grad da. Ja, wenn du einen angreifst, ist Dynamit schon geil. Wenn du in der Base hockst. Ja. Du hast gesagt, du wirfst jetzt Dynamit, weil man denkt, ja geil, jetzt ist er gleich hinter, weil wirfst du in die andere Richtung. Ja, ich bin von der anderen Richtung von zwei angegangen. Ja, ich wollt grad sagen, beim Mace waren noch zwei. Ja, hab ich fast für den. Aber beide nicht zusammengehört, die zwei. Meiner war down. Also ja, aber den, einer, der erste, wo mir, der war auch gleich down. Und der vorletzte, der wo mich zusammengeschossen hat, den hast ja du, das war auch ein Einzelner. War der letzte, ne? Ich hab ihn gleich nicht getroffen, denk ich mir, nein, bitte nicht jetzt. Ich hab ihn auch nicht getroffen, hey, mit der Scar. Wie schaut's aus? Zum Tempel, das sieht man. Oben da auch Kisten bei der kleinen Hütte. Ja, die nehm ich und dann geh ich zum Tempel um. Das ist doch Zeug, ey. Und Sauftrank und die Heavy schon wieder. Sauftrank, ich hab noch einen großen Slurpee. Ich hab kleine Slurpees, also einen mehr abgenommen. Infrarot. Ja, jetzt nehmen wir es einmal mit. Schon mal einen Anblick. Ja, meistens schon. Infrarot. Ja, kannst haben. Ich mag's eigentlich nicht. Ich hab jetzt selber einen großen Slurpee noch. Ich hab auch noch einen großen. Kannst noch einen AP geben. Was mach ich denn? Also ein Scheiß. Ey, da ist wieder nix. Ja, okay, dann tauschen mer schon aus. Schon rumliegt. So wie ein großes Slurp. Heb ich meinen auf. Ja, jetzt auf. Da hab ich noch Minis auch. Fuck. Nein, ich hab auch ein Mini, aber den. Ein Luxusproblem, oder was? Ja, schon. Ja, da musst du die Minis nehmen, Hoppi. Dann stack ich die Minis. Dann lass ich die liegen da einfach, weil dann nehm ich die Granaten mit. Die kann man schon auch irgendwann mal brauchen. Ja. Kommst du noch her, oder? Ich weiß nicht. Ja, dann ich muss noch mal schauen, ich hab noch ein. Nur unten zum Schauen. Mein Gott, immer die scheiß Burst. Da war er wenig. Ja, gestorben war auch keiner, oder? Oh, da ja, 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 Sprungdinger losgegangen. Jaguar hab ich noch, aber. Die Sprungdinger haben losgegangen. Ja, ich weiß schon. Für uns wären sie nicht immer. Wir haben aber weiter weg von die. Und wie kommen wir? Nein, die. Da liegt nichts mehr. Ah, irre. Wie zu euch. Brauchst du jetzt das Ja. Das Infrarotkack? Wo waren denn die Minis, Mensch? Ja, bin ich dabei jetzt. Waren die? Achso, ist dabei. Oh, sorry, rutscht runter. Passt schon. Schaut's aus. Wo startet man hin? Mein Battlefield wieder mal eingehen, oder was? Tankstelle. Oder Replacement, ja. Ja, weit haben wir eh nicht, ne? Ja. Easy. Oh, da kann welche. Wo? Beim Portal oben. Ah, schießt auf mich. Ah, das sind dann wahrscheinlich noch andere. Ja, die gehen jetzt da hin, wo du warst, Hoppi. Ja, einer ist da eine. Ja, ein zweiter wird mir auch. Ah, da kommen mehrere, da kommen mehrere. Ja, ja. Nee, hier halt wieder mehr. 86. 86 hab ich ihm abgezogen worden. Der baut, der wo jetzt baut. Ah, fuck. Oder, nein, einige, ja. Oh, der ist schon bei mir da. Ah, okay, ich hab zweimal gehabt. Haben's schon. Ja, das gibt's ja nicht, nein, schaut euch das an, ey. Ich bin voll drauf, da connect nix. Nix. Ja. Ja, null Connect. Von Da kann nix machen. Ah ja, geh her da. Jetzt hat er mich getroffen mit seinem Scheiß. Einen hab ich down. Nix mehr zum Bauen. Ist er über mir, oder was? Ja, ja. Was über mir? Ah. Über uns war einer. Zwei hab ich noch down geschossen. Na, schon noch Zeit. Ich hab frei. Also. Einen anderen Skin nehmen wir da, hm? Den da wieder mal. Der taugt mir schon auch. So ganz nackert. Ja, im Shop warten wir schon noch, aber da wäre 26 Stunden, das können wir nicht da warten. Das wär aa e wenig langer, aber leck mi am Arsch. Ich muss dazwischen einmal arbeiten dann. Ja. Einige hergehen. Weiß ich net. Mer's gleich. Alle. Alle reisen mer net. Hier reisen mer. Sagst zum Geburtstagsevent von Fortnite. Ja, ich hab noch gar net alles. Schon cool. Aber es haut jetzt aa net vom Hocker, also. Wüsst, en Skin hätten schon herschenken können oder irgend so en Scheiß, ne? Oder dass ich schon hunderte Euro in Arsch gesteckt hab. Fahr ich runner? Ich glaub's ja net. Ich geh nach hinten. Keine Waffen. Doch, ja, aber Tommy. Ein neu da. Weiß das jemand? Ich hab keinen gesehen. Aber das heißt ja nix, ne? Soll ich Slurpee abgeben? Jetzt will ich Kisten haben. Oh, Sniper hab ich gekriegt. Zuerst net rauslassen. Okay. Ich hab schon gemeint, Scar, dabei Pistol. Dann nehmen wir mit. Ja, also als Kind war ein Riesenthema, den brauchen wir nicht reden. Noch ein Scar. Ah, Scar sag ich. Scar natürlich nicht. Ah, Minis. Dann machen wir's so. Dürften die? Ich hab's geworfen. Ich hab noch ein Mini über uns jetzt. Ja, war noch ein Mini. Die kannst du schmeißen beim Swimmingpool. Am Sprungbrett am Swimmingpool. So, mit deinem Mini her da. Und wo da hab ich sein? Am Swimmingpool. Wart, noch Infrarot. Ich hab ein normales Sniper. Na, kann ich mal lieber mal, ja, ich nehm das. Da ist die lila Sniper. Dann nehm ich die. So trifft der schon, oder? Ja, rabiater Fahrer ist ja irre. Also. Ja, da liegt noch eine gute Waffe. Alter. Alter! Ich häng am Netz fest. Die haut weg. Schaut nicht so. So in Bewegung bleiben, Mace. Was läuft nicht? Aber wenn nicht, ja. Ja, ist cool, du kannst die Bunker abfahren, ne? Alle. Stack ich die Minis. Ah ja. Anders ins Wasser rein. Hol dich gleich wieder hoch. Hast du eigentlich bei der Torten schon getanzt da? Ich glaub schon, hab ich vorher gemacht, oder? Haben wir da nicht vorher schon mal? Was weiß ich. Das war Endphase, das war anders, der Tanz. Nein, bei der Endphase nicht. Wo ist denn die scheiß Torte? Bei dir. Achso, du möchtest wieder mitfahren. Okay. Bin schon wieder da. Nein, die hab ich schon. Fahren wir in die Zone los. Ja, das holen wir uns auch noch, ja. Oh, Holz hab ich fast keins. Vor lauter Fahrerei, gell? Mhm. Das ging mir sehr gut. Wieder nix hier unten, wo sie die anderen eingebaut haben. Lelli, bitte. Ja, gute Nacht. I like it. Und viel Spaß morgen in der Arbeit oder in der Schule. Und merci. Merci, sag ich da. Springen, ne? Springen. Aha, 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 aber wohin? Ich hör irgendwie tak, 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 aber ich hör jetzt nix. Was schießen auf die? Ja, aber mit einem ganz kleinen Kaliber. Au, Alter. Hanna, links, links, oh, links, bei mir, Hanna, beim... Komm, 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 komm. Mein Gott, bin schon wieder weg. Close, oder? Ja, ich weiß nicht, wo der hergeschossen hat, von hinten. Ach so. 300, 300 irgendwas. Da lauft er doch, ey. Wo? Ah, da steht er, mitten da. Ich seh ihn wieder nicht. Hinter Baum ist er. Ich hab nix. Ey, mich trifft er wieder hart jetzt. Ja, der snipert. Der Baum rechts, oder was? Rechte Baum, ja. Ja, ja. Es hat zwei, es hat zwei, da sitzt noch einer neben dem. Oh, Mist, Granaten. Ja. Jemand? Einer ist down. Einer ist noch hinter Baum. Nein, Bau, jetzt hab ich wieder nix mehr zu bauen, weil ich nur rumblädelt hab. Wie kannst? Oh, von hinten werden wir auch noch. Ja, noch einer. Teddybär. Ah, ich bin auch wieder. Hinter uns ist noch ein anderes Team. Wo liegt der Loot jetzt umeinander, schau dir so an. Irre. Monster-Loot, Alter. Irre. Ah. Ja, man muss auch mal ein wenig blädeln können, oder? Ja, es muss nicht immer so streng alles sauber gehen. Ja, ja. Ja, freilich, so eine gewisse Seriosität muss da sein, aber man muss auch mal sliden oder was, ne? Ja, hätte man ja sogar direkt reinfahren sollen. Gut, na. So gut, den Nahkampf hab ich nicht gehabt. Ich werd jetzt dann nochmal auf Twitch streamen nochmal. Vielleicht krieg ich einen Host von Monte. Ja, jetzt war nicht so. Was kriegst du? Ja, auf Twitch schon mal probieren. Ja, jetzt 20.000 Zuschauer, Alter. Kann ich ja nimmer zocken dann. Ja, kann ich ja nimmer zocken, Alter. Echt? Ob 2 oder 20.000 macht mir null. Macht mir ja nix. Es ist immer gleich, ich geb immer Leistung. Immer Leistung. Du kannst gar nicht anders, gell? Ah, kenn ich. Wenn ma direkt lässt, hinter gehn. Alle. Ah, super. Doppel-L, oder? Ja, ja, ja. Wikinger-Ding hätt ma natürlich aa da. Oh, leck mich am Arsch. Do bin ich widder geflogen. Mir müssen erst da rauf bei Doppel-L. Oh, ich muss gestehn, ich komm aa net aufs Dach rauf, ey. Aber unten han eh bessere Waffen. Shit. Das is schon widder so ein Wichskrüppel um. Da is e Waffen. Ah, die nimmt ma, ja, scheiße. Ach so, das bist du. Ja, is ja wurscht. Die findt ma schon net. Nein, da is aa keine. Da is aa keine. Ich hab keine. Na, er pumpt mich, er pumpt mich. Er pumpt mich einfach. Dann rennt er davon. Ja, wenn ich keine Waffen hab. Fix. Oh, da sind drei Leute. Picke, picke, pick. Ah, der letzte. So, jetzt mach ich das schnell. Übertragungseinstellungen beenden.